Von Zeit zu Zeit sagen Leute zu mir, hey, wach auf, es ist doch nur ein Hund. Sie verstehen nicht, warum man diese Wege zurücklegt, so viel Zeit und Gefühle investiert oder die Kosten auf sich nimmt, die nur ein Hund mit sich bringt. Manche meiner stolzesten Momente verdanke ich nur einem Hund. Viele Stunden sind vergangen, in denen meine einzige Gesellschaft nur ein Hund war, aber ich fühlte mich nicht ein einziges Mal missachtet oder allein. Einer meiner traurigsten Momente wurde durch nur einen Hund hervorgerufen und an dunklen Tagen war es nur ein Hund, dessen freundliche Berührung mir wohl befinden und die Stärke gab, um den Tag zu überstehen. Falls du auch denkst, es ist nur ein Hund, dann wirst du vermutlich auch Sätze kennen wie es ist nur ein Freund, nur ein Sonnenaufgang oder es war nur ein Versprechen. Es ist nur ein Hund, welcher das Wesentliche aus Freundschaft, Vertrauen und purer, unverfälschter Freude in mein Leben bringt. Nur ein Hund ruft in mir das Mitleid und die Geduld hervor, die mich zu einem besseren Menschen macht. Nur ein Hund bringt mich dazu, früh aufzustehen, lange Spaziergänge zu machen und sehnsüchtig in die Zukunft zu blicken. Deswegen ist es für mich und den Menschen, wie ich es bin, eben nicht nur ein Hund, sondern eine Verkörperung aller Hoffnungen und Träume für die Zukunft, geliebte Erinnerungen und der pure Genuss der Gegenwart. Nur ein Hund zeigt, was gut an mir ist und lenkt meine Gedanken ab. Ich hoffe, die anderen Menschen können eines Tages verstehen, dass es nicht nur ein Hund ist, sondern etwas, das mir Menschlichkeit verleiht und mich zu mehr macht als nur ein Mensch. Also wenn du das nächste Mal den Satz nur ein Hund hörst, dann lächle, weil sie es eben nur nicht verstehen. Wenn du in seine Augen blickst, lässt du all deine Ängste, Sorgen, Traurigkeit und Probleme zurück, denn Hunde geben uns die Flügel, die wir nicht haben und niemals haben werden. in den Gästen. Die Flügel, die Flügel, die Flügel und hollende Wollt und die Flügel und nicht so viel zu tun, will es nicht zu tun, sondern setzhaft, In Jungs, Ziemel und Träume und die Flügel. Untertitelung des ZDF, 2020 ZDF, 2020 ZDF, 2020